Okay, WM-Orakel in Gruppe C. Und zwar zwischen Kolumbien und der Elfenbeinküste. Und die Elfenbeinküste durchaus eine sehr starke Mannschaft, gell, aus Afrika. Muss man schon sagen. Vorneweg natürlich Drogba. Yaya Touré. Kalou. Kalou immer noch und das war Foul, schön. Ein Foul. Das gibt Elfmeter. Die beschweren sich. Und sind stinksauer. Gut verständlich. Aber selber schuld, schön. Ich hab geschossen und dann hat er mich umgehauen. Das heißt Strafstoß. Den macht natürlich Drogba. Moment. Nach rechts schieß ich. Jawohl. Und das bedeutet die 1:0-Führung für Elfenbeinküste. Und ich trau mich wirklich irgendwie ein bissel behaupten, dass die Elfenbeinküste mal so ein kleiner, weiß nicht, Geheimfavorit ist. Oder? Sie haben gute Spieler, finde ich. Aber da müssen dann alle in Topform sein, gell? Gervinho. Und wieder Drogba. Zuniga. Zapata und Drogba. Kalou. Drogba, Gervinho. Ospina hat ihn. Martinez. War schon. Touré. Tiote. Didier Drogba. Aurier. Es war ein Abseits von Kalou. Ich mein, die kommen da durch. Und Freistoß Yepes. Und Kolumbien spielt ohne Falcao, gell? Der sitzt auf der Bank wahrscheinlich. Amero. Barry hat ihn. Romaric. Gervinho. Yaya Touré. Und Kalou. Macht's nix. Nächste dicke Chance für die Afrikaner. Aurier. Kann flanken. Und kann er da. Kalou. Schon wieder Foul, schön. Es gibt schon wieder Elfmeter. Take one, schon wieder Elfmeter. War abseits. Aber es war der Foul gewesen, schön. Und zwar deutlich. Das war der Ding gewesen. Ich glaub, die Kolumbianer hätten sich in den Arsch gebissen. Tiote. Zokora. Auf Boka. Der Stuttgarter. Gervinho. War nix. Bin ich durchgekommen. Martinez. Cuadrado. Zuniga. War schon. Gervinho. Jackson Martinez. Und sie versuchen natürlich irgendwie zu flanken, aber kommen nicht durch. Passt schon. Bisher ist er unter Kontrolle. Kalou. Yaya Touré. Tiote. Und Nummer ist Aurier. Und Kalou. Jawohl, perfekter Pass. Kalou macht das 2:0. Okay, nochmal die Wiederholung. Das war Tiote und dann der Pass auf Aurier. Und vorne startet schon mal Kalou. Und dann kommt der weite Pass, schön. Und er gewinnt das Laufduell. Das heißt jetzt 2:0 für die Elfenbeinküste. Zuniga. Cuadrado. Ramirez, Gutierrez und das war Tiote, war Foulspiel. Freistoß. Macht er das? Aurier wieder. Kalou. Gervinho. Boka. Yaya Touré. Aber mir gelangt das eigentlich, gell? 2:0. Passt schon. Aurier. Und wieder. War noch nicht draußen, schön. Hopp noch. Scheiße. War nicht so gut. Romaric. Barry. Der war ein bissel mitspielen. Tiote. Was sagt er? Eine Minute noch. Aurier. Und Drogba. Okay, pfeift ab, es steht 0:2 für die Elfenbeinküste. Okay, wir starten unverändert in die zweite Halbzeit. Wir setzen noch drauf, oder? Geht schon. Kolumbien ist anfällig. Jackson Martinez. Das war er. Gervinho, na, Drogba. Kalou. Und Drogba. Wieder Kalou. Geblockt worden. Cuadrado. Jackson Martinez. Drogba. Schau dir das an. War das kein Foul? Jetzt aber. Yaya Touré. Scheiße. Boka. Wieder geblockt. Das nächste Foul. Diese Schweine. Hingefallen. War kein Foul. Macht er Nachschlag, oder was? Der vertragt schon was. Zuniga. Cuadrado. Ja, war nix. Und wieder Kalou, schön. Der ist fleißig unterwegs. Gutierrez. Es geht fleißig hin und her, gell? Genau so muss es sein. Powerplay. Gervinho. Zuniga. Sanchez. Yepes. Armero. War ein Bodycheck. So, gescheiter. Drogba. Gervinho. Und Kalou, schön. Was für ein Pass. Er kommt grad nicht anne. Er wollt mit der Hacke mache, hast du das gesehen? Aus spitzem Winkel mit der Hacke. Dieser Schlawiner. Auf jeden Fall gibt es eine Ecke. Ausgeführt von Romarik. Und Drogba. Leider drüber. 1 zu 9 Torschüsse für die Elfenbeinküste. Wir sind fleißig. Gutierrez. Jackson Martinez. Ja, da hat Glück. Kalou. Wieder Kalou. Drogba. Und Gervinho. Ospina vor Kalou. Großes Lob an Kalou, gell? Der ist fleißig. Läuft wie ein Verrückter. Drogba. Sanchez. Amero. Weg ist er. Romarik. Hat die ganz hingehaut. Hey, wart einmal. Ich mag einmal wechseln. Und zwar kommt jetzt, wen hab ich denn alles? Wilfried Bony, der ist so gut schön. Oder ich bring vielleicht, wie wär's denn? Giovanni Sio. Für Gervinho. Und dann bring ich vielleicht noch, pass auf. Bring ich vielleicht Gosso. Gut, passt schon. Gutierrez. Immer noch Gutierrez. Martinez. Und es war eine Torchance. Und den anderen Depp hat's zerlegt, hast du das gesehen? Ecke. Es kommt Falcao. Die letzten 10 Minuten. Tritt näher raus, schön. Geht rein. Amero. Muriel. Wieder Amero. War eine Bauchlandung. Und vorne wieder Kalou. Gibt auf jeden Fall Einwurf. Und Touré. Nette Torchance. War allerdings ein Abseits von Giovanni, oder? Drogba. Und wieder Kalou. Ja, hat en. Kalou hat en. Das ist der Pfosten. Aber ein Nachschuss. Was tatsächlich schön, warum nicht? Weil er diesen Idioten umgehauen hat. Der hat da drüber gefallen. Wir sind beschissen worden. Und Drogba. Er macht's nicht. Aber gut, letztendlich gewinnen wir mit 0:2 gegen Kolumbien.